Back. Hello. Okay, nein, wir hören auf mit Englisch. Hallo und da kommt eben wieder mein Livestream. Ich habe doch ein bisschen länger gehabt zum Putzen, als was ich gedacht habe. Aber es ist ja immer noch 5 und hey, sexy boy, Squixel. Nein, Spaß. Ich schicke noch schnell den Stream an ein paar Leute, weil ich weiß ja nicht, ob sie die Glocken aktiviert haben, aber ja. Ich schicke noch schnell den Stream an ein paar Leute. Spielt morgen jemand Forest? Ja, kann man schon schauen, aber also Squixel, heute Abend, The Forest, dabei. Besser. Ja, das ist jetzt nur jetzt, da weisst du, am Anfang ein bisschen blöd. Okay, weiter geht's. Ich bin so gut. Guht. Oh oh. Mir ist gezeigt worden, wie ich Leute angreifen kann. Ja, was sonst? Ja, kann ich. Kannst du machen, Jenny. Stirb, stirb, stirb. What the hell? Who was he? I gotta call police. Your mother. Damn it. No signal. Look to the right. Nein, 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 gang auf, das war eine Spritze gewesen. Hallo Michael. Ich bin Ruslana aus Russland. Nein, ich bin aus der Ukraine. Ah, that was nice. Ich bin gerade voll ruhig, ich muss mich gerade mega konzentrieren. Hui! Coca-Cola. No, I won't go down. Okay, ich gang da hoch. Oh Gott. Schlecht. Schlecht, schlecht, schlecht. Ich verrecke jetzt dann. Who is BFX Horizon? Ist bestimmt der Nico, die Bambusröhre. Boah, ich blockiere dich jetzt einfach. Es fängt an nerven. Ja, das geht immer über einen anderen Kanal. Es fängt an nerven. Sucht doch etwas anderes, sucht etwas Eigenes, Gott, anstatt alles nachmachen. Mein Gott. Jetzt fängt jemand an mit der Forest, kommt die ganze Zeit, sucht das Leben, Mann. Okay, wir lassen uns jetzt von ihm nicht nerven, weil jetzt ist er weg. Help me, please help. They are coming. Inside the... Ich habe jetzt etwas anderes verstanden. Ich habe es verstanden, inside of me, but ist egal. Nein. Boah, ist das da ein Horror-Let's Play-Game oder ist das da Kletterkunst 2.0? Ja, das ist wieder das Gott mich mit deinen Kanälen immer 3-4 Mal abonniert. Das fängt mich auch aufregen. Ich blockiere ihn jetzt den ganz. Scheiß Bambusröhre. Nein, er ist ja gar kein Bambusröhre, er ist ja ein kleines Salzstängel. Ja, und wie geht's da weiter? You little bitch! Warum schnaufst du so behindert? Es tut mir gerade leid, dass ich so ruhig bin, aber mich regt das gerade voll auf. Ich weiß nicht, warum. Ich spiele jetzt... Ja, kann es sein, dass ich vielleicht mal zusammen spiele, aber ich möchte jetzt schon da ein bisschen weiterspielen und nachher The Forest. Weil... Gell, Leon, du bist gleicher Meinung. Ich würde sagen, wir fangen langsam an, das Katana zu suchen, oder nicht? Okay, bye, have a nice day. Sehen das jetzt kommen? Da kommt jetzt etwas. Help the person on the fourth floor. Yeah, ich habe in die Wohnung. Oh, danke. Oh mein Gott, das ist ja voll die moderne Wohnung. So. Ich kann wieder mal müssen schnell den. Oh mein Gott, fick dich. Gang an deiner Mutter, go Milch absaugen, du dumme Bitch. So. Gehen wir weiter. Der Allstars, der gefällt mir. Das ist eine stylische Familie da. Bis auf den Goof. Der hat einfach Hunger gehabt. Darum habe ich einmal gesagt, gang zu deiner Mutter, geh Milch saugen, du Bitch. Nein, ich habe keinen Bock mehr auf ihn. Er macht die ganze Zeit, ich weiß schon, er kommt die ganze Zeit nachher mit «Spielt schon Lesi, spielt schon Lesi, spielt schon Lesi» oder. Nein, so etwas brauche ich nicht. Er hat ja eh nochmal einen Account, mit dem er zuschauen kann, von dem her. Er hat ja immer noch den anderen Account, den er zuschauen kann. Er soll sich jetzt genau überlegen, was er macht, weil ich bin nicht auf ihn angewiesen. Vor allem regt mich das auf, weißt, ich fange mit etwas an und jetzt muss er es einfach gerade nachmachen. Ich will, er fängt nachher dann auch an zu streamen. Scheiß Missgeburt. Regt mich gerade richtig auf. Tut mir leid. Ich kann ihn aber immer wieder blockieren. Ich habe im Fall, da durch bin ich hartnäckig. Ja, wenn er zuschaut, ist mir egal. Hauptsache, er kann nicht schreiben. Oh ja, nein. Oh ja. Das da vorne war Peter. Er ist 52. Im Ernst. Warten schnell bitte. Ja, ist mir eigentlich egal, soll er machen, was er will. Ich mache es ja, weil es mir Spaß macht. Ah ja. Ah ja. Ey, du hast Spliss in den Haaren. Gang deine Spliss rausholen lassen. Ja, trotzdem, es regt mich einfach auf. Und vor allem habe ich alles gedacht. Das ist eigentlich alles. Das ist alles wegen. Bei mir hat alles mit Streamen wegen Leon angefangen. Weil sonst würde ich das heute noch nicht machen und ich würde auch nicht. Ach nein! Er hat jemanden gefunden, der Peter, 52 Single. Aber jetzt ist er verlassen worden. Ah, ist das schlimm. Bist du drin? Ich komme dich trösten. Nein! Ciao, la putain. Entschuldigung für den Ausdruck. Ey, das Shampoo habe ich auch daheim. Das ist Garnier. Frag dies. Ja. Those little kitties are so cute. Warte, ich lese anders vor. Those little kitties are so cute. They are so lovely. I just want to touch them. But then those aren't parents come. That's why I have to kill them. Nein. Secret Note 2. Der hat auch wieder Allstars. Geil. Jetzt wieder eine Pfeife. Ah ja, geil. Jetzt bin ich wieder auf meinem Trip. Ein Schlüssel. No. You little damn ass bitch. I will find you. Der hat bestimmt vergessen, seine Stromrechnung zu zahlen. Jetzt haben sie ihm den Strom abgestellt. Und jetzt der am Siech muss jetzt noch die Scheiben zahlen, die sie ihm kaputt gemacht haben. Oh, ups. Jetzt bin ich aus dem Spiel gefallen, weil ich einfach auf die falsche Taste gedrückt habe. Ist das... Ach, arme Siech, du. Fick mich nicht so blöd an, du Idiot. Garnier Fructis für nur 9,99. Okay, bye. Zahnpasta. Wichsgel. Hey, bye. Ich sehe es schon kommen, ich sehe es schon kommen. Es wird mich wieder irgendjemand angreifen. Ich sehe es kommen. Die Tür würde ich vielleicht zumachen, sonst ist die Heizkosten zu gross. Scheiß Beschiss, jetzt muss ich wieder dort runterlaufen. Jetzt laufe ich wieder runter. Ich kann vorher doch noch in die Wohnung rein können. Ah nein, war die. Beta, bist du zu Hause? Beta, ich glaube, du musst deine Stromrechnung bezahlen, Bruder. Ich glaube, die haben Strom abgeschaltet, Bruder. Ich habe gerade leicht Gänsehaut. You unlock the door. The door. Entschuldigung. Beta, bist du da? Beta, dein Haus stinkt. Du musst mal putzen. Du stinkst. Beta, dein Kind stinkt auch. Beta, das habe ich nicht von dir gedacht. Beta. Ich glaube, Beta geht nicht so gut. Beta, das ist nicht nett. Ich bin Gast. Scheiß Beta. Ich glaube, Beta braucht eine neue... Wie heißt's? Beta, du brauchst eine Lampe. Beta ist weg. Peter, dein Kind ist scheiße. Peter, ich klaue deine Spritze. Spritz mir jetzt rein, ne? Wow, hat das zweideutig getönt. Yo! Ich habe einen Daumen nach unten. Das ist bestimmt das Gott, die Missgeburt. Fuck you! Also jetzt müssen wir alle liken, um dem Scott zu zeigen, dass er mich nicht klein machen kann. Beziehungsweise uns, als ihr meine Shalicious. Ihr seid alles meine Shalicious. Wir sind ein Team. Wir Shalicious. Wir Shalicious müssen zusammenhalten. Ha, siehst du, meine Shalicious lassen mich nicht im Stich, Bitch. Oder wer auch. How, ich habe gar keinen Schlüssel gehabt. Okay, bye. Okay, bye. Ja. Armselig, weißt. Hey, warum kommt diese Musik? Was ist los? Du, mir ist das egal, weißt du, er ist keine richtige Schulisse. Schulisse. Entschuldigung. Was ist kaputt? Das ist nicht nett, weißt du? Ich muss jetzt. This whole door is locked. Beta hast du. Ah nein, Beta ist tot. Beta ist leider tot. Beta ist von uns gegangen. Boah, die Musik regt auf. Wo ist das Magazin, wo ich aufgenommen? Lagt's bei euch im Stream? Sagt mal schnell, wer ist wichtig? Läuft alles flüssig bei euch? Keine Spritze. Also bei euch ist alles flüssig, alles okay. Ja gut, dann ist easy. Bei mir sieht es so voll buggy aus in meinem Handy. Ich weiß nicht warum, aber bei mir am Laptop ist alles flüssig. Genau, gute Frage. Wer schaut alles zu? Vor wem blamiere ich mich alles? Vor wem blamiere ich mich? Ey, Beta, das ist langsam. Der Schenkel schaut zu. Hey, das ist so ein Schenkelklopfer, hey. Was muss ich da machen? Das ist so ein Schenkelklopfer, echt, hey. Ich sag's dir, ich sag's dir, ich sag's dir, hey, das ist so ein Schenkelklopfer. Ich habe ja ein Profilbild. Ich habe ein Profilbild. I think I need some water. Ja, ich weiß, aber wenn ich dann ich tue dann einmal alles aktualisieren und dann ladet alles und dann sieht man es wieder. Three little children playing in the park, said the... Ich kann das nicht lesen. Three little kiddies playing in the park, said the first kiddie, let's go home before it gets dark. The first two went to their merry way home. The third stayed playing all alone. Come here, little child, come to me. These bushes whispered softly. They say kill to the cat. Da läuft irgendwie so Kinderpornografie. Habe ich ganz stark im Gefühl. Seems like it's locked from the other side. Hey, weiss jemand von euch, was ich da machen muss? I think 28. September, das ist ja ein Tag nach meinem Geburtstag. Nee. 4. Januar. Das WC, das sollte man vielleicht mal putzen. Und ja. Goodbye. Wie viele Fernbedienungen hat der? I have no idea what I have to do. Komm schon da durch. What the fuck? Ja, nee, warum schreibst du mit deinem zweiten Account? Ist das ein Beschiss? Ist das ein Beschiss? Bist das wirklich du, Jene, der schreibt? Ja, als ob du jetzt auf einmal so schnell da angerannt bist. Weiss irgendjemand, was ich machen muss? Ich habe keinen verschissenen Plan. Jetzt fängt die Musik auf einmal wieder an. Wait, wait, wait. Ich bin an das Regal. What the fuck? Okay. Ah. Ich bin so ein Dumbass, ich sag's euch. Ich bin so behindert. Geil. Gar nicht so schwierig gewesen. Bitches, ich habe eine Waffe. Ja. Hast du Discord? Ja, ich habe Discord, aber ich finde, TS ist besser. Ich weiß nicht, warum. Ist einfacher als hier. BTS, who are you? Erstens einmal hey zurück und zweitens, wer bist du? Ich weiss, TS kostet, aber wenn du der TS von jemandem brauchen darfst, den du kennst. Okay, warte jetzt, ich muss da schnell. Ups, falsches Stockwerk. BTSNN. Bist du Jessica? Oder wer bist du? Es wäre eigentlich nice, wenn du mir antworten würdest. Und mich nicht ignorieren würdest. Wo brauche ich den Button? Who are you? Can you please say your name? Please. Thanks. Now, as I need to talk some kitties. Let's talk in the hall, so only the pearl. Das ist so ein Pedoman, ich sag's euch, und die Musik stresst grad noch mehr. Oh mein Gott, nein, oh mein Gott, Stopp! Tja. Scheiß Golf. Keine Manieren, keine Manieren. Wenn dich gerade anhüpfen, keine Manieren haben sie. Was hä? Nein! Ich habe 3 Schüsse vergoldet. Nein. Scheiß Dreck. Miau. Ey, meine Maus spinnt. Warum spinnst du? You little bitch. Munition. Da spielt jemand Transport Fever. Tsch. Verpiss dich. Ich fühle mich gerade viel sicherer mit dieser Waffe. Macht Spaß. Das Game macht gerade wieder Spaß. Also in echt wäre die Tür jetzt kaputt. Nein, ups, Entschuldigung. Also in echt wäre die Tür jetzt kaputt. Ich weiss, was da drin passiert ist. Da drin ist ein Kind ermordet worden. Darum hat das Kind mich umbringen. Tja. That's how life works. Ah, warte, ich habe ja da überall so Codes. Okay, nein, doch nicht. Habt ihr nichts, habt ihr keine Fragen oder so? Stellt Fragen oder geben mir ein Thema, worüber ich reden kann. Bitte. Man muss immer aufs Schlimmste gefasst sein. Darum nehme ich schon mal meine Pistole. Nein! Nein! Ich habe schon wieder das Magazin vergoldet. Okay. Ich werde das doch wohl schaffen. Alessio, du bist 15, du wirst das jetzt schaffen. Du bist jetzt genug alt. Jetzt reiss dich am Riemen. Seems like it's locked from the other side, you little bitch. Das Spiel macht so Spaß. Holt euch das alle. Es ist so cool. Du laufst einfach die ganze Zeit umeinander, weil du nicht weißt, was du machen musst. Aber oh mein Gott, zum Glück ist das Spiel gratis. Also, geben mir jetzt ein Thema, wo ich drüber schnurren kann. Damit ich nicht ein bisschen abgelenkt bin von dem schlechten, von dem Scheißteil da. Schon wieder die Musik. Ich habe immer zu mir, zum durch das Loch kommen. Hey. Schreibt mal etwas im Chat. Es wird langsam langweilig. Also nein, wird's nicht, aber ich muss ja irgendetwas einen Grund sagen, damit ihr im Chat schreibt. Ich meine, ich habe 4 Zuschauer, wer schaut mir denn alles zu? Also ich denke mal, der Leon und der Jene und der Döme. Und ist der Miguel auch noch da? Brümtsch. Can't call the elevator. Nein! Nein! Ich habe schon wieder das Magazin einfach weggeworfen. Okay. Also ich wette, jetzt kommt etwas. Es ist sexy. Wer isst so früh Schutznacht? Ausser der Leon und der Michi. Da, das wird immer schlimmer. Hallo? Lieb dich auch, Leon. Ah. Schon gut. Du wirst deine Chance irgendwann einmal bekommen, Petas Kind. Dein Dad ist gegangen, mit dir wird nicht das Gleiche passieren. Du wirst irgendwann eine Freundin finden, die dich will. Schon gut, musst nicht brüllen. Fuck. Hallo, Postbote ist da. Ich bin von DHL. Und das heißt Fick und nicht Fiege. How? Warten schnell, ich muss am Leon auf WhatsApp schreiben. Weil er hat voll das coole Hintergrundbild und also, wenn du Bock hast, könntest du mir eigentlich meins auch machen. So geil. Also, ich mein. Fuck! Du hässliche Schabracke! Hebst du die Schnurre, du scheiß Radio? Wo? Ich fühle mich so sicher mit dieser Waffe. Hey. Nein, wieso ist die Tür aufgegangen? Warum? Okay. This one was a good one. Very nice to kill. Easy to cut with my knife. Like to cut food. Du hässliche Schabracke, wenn ich dich finde, dann erschieße ich dich. Und ich schiesse dir in die Eier, auch wenn ich nicht zielen kann. In here. Wo da? Ja, der macht doch Türen auf. Bist du eigentlich komplett behindert? Also, ich kann noch nicht durch die Wände laufen. Und erst recht nicht durch... Scheisse, wieso muss ich in die Tür rein, die voller Blut vollgespritzt ist? Da hat bestimmt jemand seine Tage gehabt. Der hat fest seine Tage gehabt. Der hat seine Tage gehabt. Zwar fest. Trotz all dem muss ich mich jetzt beschützen. Wah. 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 Angar! Ah. Du hast deine Tag überall! Lad nach! Lad nach! Lad nach! Nächstes Mal spritz nicht so, wenn du deine Tage hast. Du hässliche Schabracke. Nein, du, hey, nein. Hey. Es gibt meine Dreckswaffe. Jetzt habe ich das Magazin wegen ihr verloren. Wenigstens habe ich wieder Munition. Und ein Speicherding. Nice. Stellt wieder Fragen oder so. Oder irgendetwas. Redet mit mir. Gebt mir ein Thema, worüber ihr meine Meinung hören wollt. Oder wo ich diskutieren soll. Oder just something like that. Saved. Entschuldigung. Ja, wie wär's, wenn du das wieder mitnimmst? You dumbass. Abstand, Abstand. Ich bin Single. Ich will Single bleiben. Du. Ich blockiere nicht ohne Grund. Du hast schon einen Account zum Schreiben, also heul nicht um. Sonst blockiere ich dich gerade auch wieder mit dem. Also. Tsch. Du bist aufdringlich, du und deine Schwestern. Wir sind alle so aufdringlich. Du grusige Schabracke. Three little kids playing in the park. Ja, da bin ich ja schon gewesen. Warum ist jetzt da? Haben sie schon wieder vergessen, Stromrechnung zu zahlen? Warum? Warum auf einmal? Warum? Wie? Welcher Bauarbeiter kann so schnell arbeiten? Welcher? Dann muss ich seine Nummer. Das war ein Alki, der hat ein Alki gewohnt. Leon, bist du noch im Stream? Mach auf, ich möchte auf. Warum kann ich nicht auf? Sag, hast du das selber gemacht mit deinem Hintergrund? Mit deinem Hintergrundding. Auf. Schon wieder das Magazin verschwindet. Auf YouTube. Es geht, ich muss dir den Grund nicht sagen. Solange ich ihn weiss, ist gut. How? Aber hast du das Ding gemacht von YouTube, dein Profilbild? Entschuldigung. Ah, schon die nächste Tür, die aufgeht. Scheiß Schabracke. Fick dich. Fick dich. Ich habe es dir schon mal gesagt. Du und deine Schwestern sind einfach zu aufdringlich. Gibt's da keine Munition? Tschu, tschu, tschu. Gell, sag einfach, sag mir, mit welcher App du gemacht hast, dann probiere ich das auch mal machen. Schalissa. Genau, Schalissa. Ich sag immer Schalissa, obwohl es eigentlich Schalissa heißt. Es geht, ich will's nicht, ich mach's. Ist ein Unterschied. Mit Pages? Nice. Okay. Ich probiere das nachher auch zu machen. Ey, fuck that shit. Boah. Scheiße, ich habe keine Munition mehr. Stirb, du stirbst so oder so. Du hysterische Zicke, hör mal auf. Es geht, du fragst noch einmal und ich blockiere dich wieder. Ey, das haben echt gute Bauarbeiter haben die in diesem Spiel. Also ich will die Nummern haben von denen. Ich meine... Wait, what? How? Etwas muss ich muss denen etwas lassen. Die haben gute Bauarbeiter da. Ja. Hat er nochmal gefragt? Tschu, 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 tschu. Du hässliche Schabracke. Hör auf so schreien. Was sollen die Nachbarn von uns denken? Dass wir Assige sind? Hat er nochmal gefragt, Leon? Fick dich, fick dich, fick dich. Ich habe keine Spritze mehr. Ich bin tot. Ja, ist gut, hast gut gemacht, dass du ihn blockiert hast. Da hat es wieder einen neuen Boden. Ja, wie schaffen? Hör auf. Verpiss dich. Verpiss dich. Gang weg. Ich mag dich nicht. Niemand mag dich. Scheiße. Schon drei, also wenn er nicht langsam aufhört im Fall, dann muss er aufpassen, weil dann gehe ich zu ihm heim. Also, so etwas Freches habe ich noch nie gesehen. Aber egal, wir sind Schalisse, ihr seid meine Schalicious. Oder nein, wie heißt es? Schalicious, genau. Und wir lassen uns von dem nicht runterkriegen. Es ist passiert mit uns so etwas. Tschüss. Komm, wir zeigen einfach. Egal. Jedem, was gefällt, soll einfach ein Like da lassen. Weil, komm, was will der? Der ist einfach traurig, er ist einfach eifersüchtig. Aber Leon, hast du jetzt eigentlich schon Zeit für The Forest? Weil sonst würden wir gerade jetzt mit The Forest starten. Dani. Keine Ahnung, also wir machen jetzt dann noch The Forest mit dem. Ich höre mich doppelt, ganz schlimm. Keine Ahnung, also wir machen ganz, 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 ganz schlimm. Wir machen jetzt noch The Forest. The fuck? Wir fangen noch mit The Forest. Mein Spiel. Wir machen noch mit The Forest weiter. Nice. Ich wette, der Scott macht sich jetzt so viel Accounts, um mich disliken. Der ist so ein armseliger Mensch, mein Gott. Sein Dad hat ihn bestimmt immer in den Arsch gefickt als Kind. Auf jeden Fall, Leon, komm, wir fangen an mit The Forest. Weil da habe ich jetzt keinen Bock mehr auf das Game. Ja, viel Spaß, behalt ihn bei dir bitte. Was streamst du überhaupt? Also es geht jetzt dann weiter mit The Forest. Nice. Okay. Mein Kanal. Livestreaming.